Sie sprechen über Ihre Reiseerfahrung. Sie haben schon A1 gemacht. Jetzt können Sie ein bisschen über Ihre Reise sprechen. Wie oft reisen Sie? Reisen Sie gerne? Wo waren Sie letztes Mal im Urlaub? Wer beginnt? Einfach. Also Sie müssen nicht richtig alles korrekt. Sie können ein bisschen sagen. Wer beginnt? Shilpa, Pankaj. Bitte schon. Also ich fange an. Ja. Ich beginne. Ich reise sehr gern. Ich reise viermal in einem Jahr. Okay. Letztes Mal ich war im Urlaub am im August. Okay. Wo warst du dann? In August Koblenz. Zu Koblenz. Okay, ich bin nach- Ja. Nach Koblenz oder nach Koblenz? Ich war in Koblenz. Ich war Koblenz. Ich war in Koblenz, ja. Mhm. Im Urlaub. Mhm. Ja, das ist alles. Should I try? Bitte schon, gerne. Im letzten Urlaub haben wir nach Mumbai gereist. Mhm. ठीक है okay. Ja, bin ich. Viele Menschen waren nicht reisen, weil Covid. Mhm. Wer online Reisenkarte bestellt. Bestellt का PP ist bestellen का PP Bestellt. Ja, wir haben online Reise gebucht. Okay. We book tickets online. Mhm. Okay. Wir hatten ein Covid-Test für alles Familienmitglieder. Mhm. Ich packe 4 Koffers. Ich und meine Frau haben Milchpowder, Milchflasche, Kleidung, Essen, etwas gepackt. Okay. Wir ein Taxi von unserem Hause bis Zürich Flughafen bestellte. Okay. Ich und meine Familie in das Flugzeug eingestiegen. Mhm. Er war 10 Uhr lang gereist. 10 Stunden. 10 Stunden. Uhr nicht, right. Er war 10 Stunden lang gereist. Unsere Eltern sehen uns sehr glücklich. The parents were happy to see this. Ja. Und das war die Zeit, also Covid. Man war wirklich glücklich. Oh, wir alle leben immer noch. Das ist sehr gut. Ja, das war wirklich
man kann sagen, wir haben Krisenzeit erlebt. Das war sehr schwierig, diese Zeit. Man durfte nicht einfach so reisen. Vielleicht daran denken wir, wenn wir einmal also noch älter werden. Das war abenteuerlich, könnte man sagen, auch teilweise gefährlich, sehr gefährlich. Ich halte das nicht eigentlich für einfach. Okay, gut, noch jemand? Ihre Reise, Ihre letzte Reise. Ein bisschen sagen hilft. Entschuldigung, Sir. Ja, Sanjay. Sir, जो ये शुरू कॉमन वर्ब जाइन या haben jetzt beim Kommen, Shuru, kommen, sein. Sein. Ja, okay. gehen, Shuru, gehen. Bitte schon. Hallo, guten Abend alle. Ich sage heute meine Reise. Vor einem Jahr ich bin nach Jaisalmer mit meinem Bruder und Freunden gegangen. Wir sind 3 Tage in Jaisalmer geblieben. Wir haben getrennten Koffer gepackt. Ich habe mein Handy und Buch und die Medikamente, den Mantel und den Führerschein Kreditkarte euch eingepackt. Ich war traurig, denn ich vergaß Kaugummi. Kaugummi. Aha. Wir haben Sonargarh Fort und Tanotrai Temple und Indo-Pak Grenze besuchen. Nach 3 Tagen wir sein Haus zurückgekommen. Wir sind ja Shuru gekommen. Wir sind nach Hause Shuru gekommen. Okay, alles klar. Noch jemand? Nächste Person? Man würde nicht glauben, ob Sie gerade A1 gemacht haben. Bitte schon, sagen Sie etwas. Ein bisschen hilft auch. Ja, motiviert uns. Guten Abend, Freunde. Das ist spreche über meine letzte Reise. Ich will meine Erfahrung teilen. In September bin ich mit meinen Freunden in Punjab gegangen. Zuerst sahen wir ein Bus. Wir sind 9 Personen. Wir waren 9 Personen. Wir sind 2 Tage dort geblieben. Ich packte meinen Koffer. Ich packte immer meinen Kleidungen und Schuhe an. Ich nehme immer die Tabletten, weil ich habe etwas Gesundheitsproblem. Ich packte auch meine Sonnenbrille, Kosmetiktasche. Das ist eine Safe-Reise, sodass Computer brauche ich nie. Ich sehe Golden Temple. Wir haben Langar gegessen. Ich sehe Bhakra Langar Dam auch. Ich habe Punjabi Food und Jutiya gekauft. Wir haben Lassi, Chola Bhatura und Punjabi Essen gegessen. Sehr gut. Wir haben Foto machen. Ich war sehr froh, weil das war meine erste Reise mit meinen Freunden.
war sehr früh, weil das war meine erste Reise nach Covid-19. Das ist das. Alles klar, sehr gut, wunderbar. Also weil, Verb am Ende, aber wunderbar gesprochen. Das war meine erste Reise mit Freunden. Okay, next. Wer ist noch dran? Ohne Angst, ohne Panik, einfach sprechen. Okay, gut. Dann übrige sprechen dann morgen. Kein Problem. Also meine Reise, was ich gemacht habe, wo ich war, mit wem ich war, zusammen und was habe ich gekauft und wie war das Wetter. Dankeschön, das war es. Bitte.